feiern wie in Bayern. Oder zumindest so, wie man es sich in China vorstellt. Das Oktoberfest in der Küstenstadt Qingdao. Jedes Jahr zieht es mehrere Millionen Menschen in die nachgebaute Deutschlandkulisse. Die sieht zwar wie das Münchner Original aus, klingt aber ganz anders. Das Qingdao Beer Festival ist die größte Oktoberfestkopie der Welt. Gib mir mehr, gieß noch eins ein. Zheng Chaho arbeitet schon zum 10. Mal auf der chinesischen Wiesn. Für die Kellnerin ist das Oktoberfest in ihrer Heimatstadt das Highlight des Jahres. Das Qingdao Bierfest bedeutet mir viel. Als Einheimische sehe ich das Oktoberfest hier als unseren ganzen Stolz. Eigentlich als Stolz aller Chinesen. Hier, dein Bier. Vor 2 Jahren hat sich Zheng Chaho einen Traum erfüllt und das Oktoberfest in München besucht. Noch heute schwärmt sie von den Trachten und Bräuchen. Beeindruckt hat sie aber vor allem eins. Was mich am meisten überrascht hat, sind die starken Kellnerinnen, die so viel Bier auf einmal tragen können. Eine hatte 8 Krüge gleichzeitig. Schau, hier ist das Foto. Als ich wieder hier war, habe ich es selbst probiert. Ich schaffe aber höchstens 4 Krüge gleichzeitig. Da ist noch ganz schön Luft nach oben. Bier gehört auch beim Oktoberfest in Qingdao unbedingt dazu. 1 Liter trinkt jeder Besucher im Schnitt, fast so viel wie in München. Deutsche Blasmusik sucht man allerdings vergebens. Hier wird chinesischer Schlager gespielt. Und vor allem Techno. Auch beim Essen gibt es Unterschiede. Statt Schweinshaxe mit Sauerkraut werden beim chinesischen Oktoberfest natürlich besonders gerne Meeresfrüchte gegessen. Kein Wunder, schließlich wird am Strand gefeiert. Kulinarisch bleiben die Chinesen ihren eigenen Essgewohnheiten treu. Die Bratwürste schmecken etwas süßlicher. Und statt Grillhähnchen drehen sich hier Tintenfische am Spieß. Das Essen ist den Chinesen heilig, deutsche Traditionen hin oder her. Zumindest Bier und bayerische Dekoration erinnern an das Münchner Oktoberfest. Und das kommt bei den Chinesen gut an. Das Qingdao Bierfest hat einfach die beste Atmosphäre. Und dann ist auch noch das Meer direkt daneben. Was ich hier am liebsten mag, ist das gezapfte Bier von Qingdao. Es schmeckt genau wie Kölsch. Dann fühle ich mich wie in Deutschland, obwohl ich in Qingdao bin. Der sogenannte Beer Tower ist sehr beliebt. 3 Liter passen hinein. Die Besucher können am Tisch selbst zapfen. Klarer Favorit auf dem Fest ist das lokale Bier Qingdao. Was viele aber nicht wissen, es erzählt ein Stück deutsch-chinesische Geschichte. 1897 besetzten die Deutschen die chinesische Stadt Qingdao und bauten sie zum Marine- und Handelsstützpunkt aus. 6 Jahre später nahm die Germania-Brauerei ihren Betrieb auf. Besonders beliebt waren die Deutschen damals zwar nicht, ihr Bier aber schon. Bis heute wird es als Qingdao nach dem Reinheitsgebot gebraut. Noch immer findet man jede Menge deutsche Spuren in dieser Gegend. Das touristische Highlight ist die Brauerei. Das Bier mit den deutschen Wurzeln zählt zu den beliebtesten im ganzen Land. Und genau das zapft Kellnerin Zheng Chaho auch im größten Festzelt des chinesischen Oktoberfests. Während die 37-Jährige gegen den Schaum im Glas kämpft, sorgt draußen eine große Schaumparty für Stimmung. Hier ist eben einiges anders als in Deutschland. Auch bei der Parade laufen bunte Maskottchen mit, anstelle bayerischer Brauereipferde. Und weil man international sein will, marschiert eine schottische Dudelsacktruppe mit. Von einer traditionellen deutschen Blaskapelle keine Spur.
Andere Länder, andere Oktoberfestsitten. Die Chinesen feiern das Oktoberfest bereits im Sommer. 7,2 Millionen Besucher sind es diesmal. Abends herrscht Hochbetrieb im Zelt. Für Zheng Zhao ist das die stressigste Zeit des Tages. Auf geht's, lass uns feiern. Gib mir noch zwei Maß. Zheng Zhao arbeitet noch bis tief in die Nacht. Auch wenn es einige Unterschiede zwischen dem Münchner Oktoberfest und der chinesischen Wiesnkopie gibt, eines haben sie gemeinsam. Es wird gefeiert, als gäbe es keinen Morgen.